Also. Schaffst du es? Ja. Soll ich? Nein. Hallo miteinander und herzlich willkommen zum Let's Play mit uns zwei, dem Chris und dem Raffi und am bestgekleidesten Link aller Zeiten. Er hat alles. Was er braucht. Verteidigung bei der Hose, Verteidigung bei der Brust, und Klettern Klettern im Kopf. Im Kopf durch. Oh Mann, nein, Alter, ich kann nicht so rumlaufen. Das wurgt mich. Das Schämst dich vor Leuten, die nicht existieren. Nein, es wurgt mich. Ja, du kannst auch irgendetwas anderes anlegen. Ja, und ja, das ist gut. Das ist auch. Das ist super. Das ist Weißt du, gut. was super ist? Super ist das da. Nein. Wir Was? können jetzt nicht Doch, unsere natürlich. Zutaten verbrauchen für Nein, das. aber ein bisschen grün. Ich muss das Grün haben. Ah, okay, du weißt von mir es. aus. Aber da den Rest abziehen, bitte. Nur das Hemd. Den Rest kannst du so sein lassen. Wieso? Gerade alles? Nein! Wieso? Weil das. Was machst du? Ah, ich muss zuerst Das ist nicht, schwätzen. das funktioniert. Nein, komm. Was Lass nicht? Kapuze sein. Nein! Ich finde die schönen so. Und die Hosen auch. Ah, weißt du was? Ah. Außerdem brauchst du eh 5 grüne Sachen. Wir nur Ich vier habe von denen- grüne Sachen. Da Vier- ist auch ah, grün, okay, das gut. ist Okay, grün. ist gut. Der wäre noch grün. Ja, ist gut, okay, gang weiter. Nein, den Nein. Frosch brauchen wir für anderes Zeugs. Jetzt Ja. lauf! Hey, warte mal. Ganz zu dieser Statue da. Jetzt lauf! Das war gut gewesen. Warte mal. Rechts, Was, rechts, rechts, Ah, rechts, oh, das rechts. Schlimmste, Entschuldigung. Das andere rechts. Hi. Betten. Hallo. Betten. Wir nehmen den Klee. Was? Wir nehmen den Klee. Was? Nee, eben den Menike, eben den Beten. Was? Ah. Bist du ein Sims oder was? Nein, das ist Deutsch. Was? Altdeutsch? Nein, Ja, Deutsch. sag jetzt ja. Richtig Schweiz, Hochdeutsch. Gesprochenes Schriftdeutsch. Ist das? Man, ebte Klee. Nee, ebte Menikle, ebte Beten. Frage ist, man, ebte Klee. Die Antwort ist, nee, Komma, ebte Menikle, Komma, ebte Beten. Man, ebte Klee, nee, ebte Menikle, ebte Beten. So, und jetzt kannst du überlegen, was das heisst. Ich wünschte, ihr könntet mein Gesicht sehen, weil ich bin jetzt gerade recht verwirrt. Alter, das. Ah! Du fährst in die falsche Richtung. Fuck yeah. The Da. fuck? Der Höng der What the fuck? WTF? WTF! Oh Mann, ey! Nein, so doof. Nein, es ist richtig doof. Oh nein. Wir haben einen komischen Let's Player gesehen. Wir wollen ihn nicht beim Namen nennen, weil Nein. er ist wesentlich berühmter und erfolgreicher als wir. Ja, viel. Und er redet wie ein Kind. Er hat auch ausgesehen wie ein Kind, ehrlich gesagt. Ah, Ich habe das Gefühl, er ist nicht älter als 18 gewesen. Jetzt gang in das Haus und hol die Uhr Fackel. Du musst vor allem nicht mit ihr reden, dann sparen wir Zeit. Halt! Du nicht mit ihr reden, hol einfach die Fackel. Stopp! Gang wieder rein! Du musst die Fackel holen. Die da. Jawohl. So, und jetzt gang zum Feuer. Die da. Wo ist das Feuer? Was, wo ist das Feuer? Gang raus. Ah, stimmt. Geradeaus. Und jetzt links. Dort, geradeaus. Der hure Steinhaufen dort vorne. Stimmt. Du kannst ja da runter Schild surfen. Auf der Wiese. Nein. Ich Hast jetzt eine Bombe rausgekackt. Schild, Gumpen an und führen. Jawohl. Fliegen, gleiten! Gleiten! Ja, Wow. yeah. Das ist Nicht, es funktioniert. äußerst ineffektive Gebrauchsweise gewesen. Kann ich auf dem Reiten? Nein. Dann soll er Nein, sterben. das nicht. Wenn ich dich nicht reiten kann, dann soll dich keiner reiten. Step, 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 step. Nicht, jetzt geht er dann gar kaputt. Ich has eine halbe Sekunde vorher gesagt. Mann, aber ich will das Schild surfen. Jetzt, wenn ich wieder weiss, wie. Gleiten, gleiten. So. Also, was machen wir? Wir gehen. Warte. Jawohl. Wir Komm gehen Feuer holen, um das zu der Pur aufzubringen. Feuer. Und nachher können wir. Und so. Geht die irgendwann aus? Nein. Nein, die geht nicht aus. Du. Oh, du bist so ein Habasch. Ja, ich mein, ich kann rennen. Nein, ich kann's nicht. Ja, Mann, ey, stell mich nicht bloß. Aber weißt du, du hast dich selber bloßgestellt. Du bist wie der Trump, der sagt, wieso tun alle Medien immer so Blödsinn über mich berichten? Weil du Blödsinn machst und sagst. Das geht nicht, du musst die Fackel überschmeißen. Sehr gut. Ui, du. Oh. Gut gemacht. Ich habe das Gefühl, die Qualität von unseren Let's Plays. Let's Plays? Von unseren Rechts, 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 rechts. Da. Nimmt irgendwie so kontinuierlich ab. Ja. Und so, richtig so, oh, so resigniert so. Ja. Ja. Das kann schon sein. Schreibt doch in die Kommentare, wenn ihr findet, dass es nicht so ist. Und wenn ihr findet, dass es so ist, dann... Dann schreibt es nicht in die Kommentare. Mal, schreibt es auch, oder... Dann könnt ihr uns einfach sagen, dass ihr es nicht mehr schaut, dann wissen wir, dass wir es nicht mehr machen müssen. Und dann können wir uns die Zeit eigentlich auch sparen, oder? Weil... Ist jetzt fast schon ein bisschen... Jetzt schon fast ein bisschen jetzt ist es ein bisschen traurig. Oh. Niemand mag Nein, wir machen es auch, wenn ihr es nicht wollt. Ganz einfach. Wir machen es für uns. Ja, ob es euch gefällt oder nicht. Nicht, dass es Ruhe. Psst. Hey, es ist eben spät. Es ist eben. Jawohl, wir sind schon ein bisschen müde. Ein bisschen ist gut. Ein bisschen. Ein wenig. Wie viele Folgen haben wir jetzt schon aufgezeichnet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Das ist die 12. Folge, die wir heute machen. Eben. Zusätzlich zu ganz viel anderem Scheiß, den wir gemacht haben, und früh aufstehen. Von dem her... Aber wir haben Chinesisch gegessen. Das stimmt. Und es war verdammt gut gewesen. Super, all you can eat. Sag's nicht Jasmin. Was? Du bist schon ein cleverer Mensch, hä? Jetzt haben wir den Leitstein angezündet. Sag's niemandem! Das ist der Quality Content, für das sind die Leute da. Weißt du, das ist so, nach dem 100. Mal irgendwann ist so. Summe, das ist für draussen. Nein, nur Bockblin. Was? Bockblin? Ja. Wirklich? Nicht Bockkoblin. Ich habe nicht Bockkoblin gesagt. Das ist ja Bockbolin. Bockkoblin. Bockkoblin? Ja. Vielleicht heisst es bei dir so, aber bei mir heisst es anders. Bei mir zu Hause. Da, schau. Bockblin. Bockblin. Wieso? Bockblin, so ein Scheiß. So doof. Echt, ey, die deutschen Synchros. Wir müssen es anders nennen, aus irgendeinem Grund. Doch anders, ja. Unsere Spieler da in Deutschland oder im deutschsprachigen Raum sind nicht so intelligent. Oh, Entschuldigung. Wow. Ich habe ein Cola-Döschen aufgemacht und vor Aufregung habe ich gerade rülpsen müssen. Der rülpst noch, bevor er es trinkt. Tschüss! So, hast du schon beides? Oh, es geht. Bist du jetzt... Wow, Raffi. Ja, ich habe Spam. Ich will vorwärts machen. Ja, und jetzt brauchen wir länger. Ja, was nicht nötig! Hast du jetzt schon beides upgradet? Ja. Ah ja, gut, dann sag doch das. Ja. Oh, Raffi! Es macht so keine Freude mehr mit dir. Sag so etwas nicht. Jetzt mach ich mich traurig. Was muss ich jetzt mal machen? Gang zu den... Du musst zu den... Beziehungen gerne. Nein. Du musst zu den... Zu den... Dings, Impa. Nein, ich hätte jetzt... Wir sind nicht betrunken, wollte ich sagen. Das ist pure Müdigkeit da, die ja fast gleich wirkt eigentlich wie Betrunkenheit, habe ich mal gehört. Müde sein, aber an einem gewissen Grad ist genauso schlimm wie betrunken Autofahren, habe ich mal gehört. Wow. Ja, also müde Autofahren ist genauso schlimm wie betrunken Autofahren. Wegen der Reaktionszeit. Nur? Gibt es keinen Bus? Ja, aber Du tust ja nicht Trinken vermeiden zum Bus vermeiden, sondern du tust Trinken Ah, doch, vermeiden beim schon. Autofahren, zum nicht sterben beim Autofahren. Ja, ich trinke einfach nicht, damit ich einen Bus bekomme. Probier eines, bevor das mal durch. Ah nein, Raffi, du hast pur müssen fotografieren. Aber du sagst ja gerade Okay, so teleportieren, teleportieren. Komm, go, go, go. Das schaffst du. Du hast noch 4,5 Minuten Zeit. Mein Gott. Das ist nicht, wie es geht. Du musst reinzoomen, sonst siehst du es nicht. Mein Gott. Ah, du. Furzen! Hey, das kann gar Nein! nicht- Ich Mal, es geht! Du bist nur unfähig! Was? Das ist Du musst den Blau. Ja, jetzt ist gut. Ja, okay. Oh mein Gott. Ich mag nicht mehr, Chris. Wie kann man so unfähig sein? Komm, das schaffen wir. Ah, du noch eine Folge und dann ist es Bedtime. It's Bedtime. Jetzt habe ich gerade einen Kaffee getrunken und trinke eine Cola. Ich kann jetzt nicht schlafen. Wir Dann müssen gehen wir jetzt. nachher einen Livestream. So, das ist eine hure gute Idee. Einfach zum denen da eins nicht drücken, oder was? Zum am Andi und am Walliser ein bisschen Konkurrenz machen. Die sind immer noch am Labern, hä? Ja, wie lange sind die schon am Labern? Ah, denen will ich zuschauen nachher. Ich schaue dich komisch an mit meiner faltigen Augen. Ich frage mich, haben wir das jetzt wirklich müssen machen, damit wir haben können die Erinnerung besuchen? Wieso Ich glaube schon. Schon, hä? Gut. Okay. Jetzt ist, glaube ich, wieder mal ein guter Zeitpunkt zum Easy Danke, ade merci, ciao sagen. Ade.